Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda: Oracle of Ages. Wir haben das letzte Mal da gestoppt, weil ich denke, dass da innen der Boss, also der Zwischenboss, der Vorboss, der Vizeboss, whatever you wanna call it, ist. Wir sehen es jetzt gerade. Ich habe mich geirrt. Ist interessant. Ich habe mich geirrt. Was haben wir denn da? Oh Gott. Also die Mirror-Viecher hasse ich, obwohl die eigentlich ziemlich einfach zu kontrollieren sind. Aber es gibt sie aber auch noch in Verbindung mit so Treibsand und dann sind sie voll nervig. So, stirb. Ah, da meine ich. Du erhältst das Blasrohr. Wähle Kerne aus und schieße los und beobachte die Wirkung. Okay. Ich denke mal, es ist nur mal Vermutung. Ich nehme da mal Glutkerne und dann so puff, blub. Was auch immer das gemacht hat. Aha, so, dass man wieder rauskommt. Okay. Ja. Wo müssen wir denn noch an? Kann man denn den dort oben kaputt schiessen? Mit dem? Ich glaube irgendwie nicht, oder? Fuck! Okay, gehen wir halt nochmal rum, so, du stirbst da. Mal schauen. Du stirbst. Aua! Au, ab. Au. Der hat mich doch nicht einmal getroffen. Au, au. So. Puh. Jetzt sind wir wieder da und jetzt gehen wir da wieder nach rechts und dann gehen wir rauf und dann sind wir gut. Good to go, würde ich sagen. Weil wir müssen das Viech dort absetzen. Fuck, was mache ich da? Okay, kann man da zielen oder so? Alles tut abprallen, okay. Ja! Es funktioniert. Und jetzt haben wir alle vier von den Kristallen kaputt gemacht. Ein lautes Geräusch dringt aus der Ferne herein. Ganz so, als ob sich etwas losgelöst hätte. Oh ja. Es klingt, als ob etwas sehr Schweres herabgefallen ist. Oh ja, so tönt's. Sicher deine Mutter gewesen. Ah, es tut mir fast weh. What the fuck? Was bekommen wir da? Ein Gastschacht, ja. Dankeschön. Jetzt gehen wir nochmal runter. Weil jetzt haben wir da drei Dinge. Haben wir dort unten. Und wenn wir da drei Dinge dort unten haben, heißt das, wir kommen weiter. Okay. Usch. Yeah. So, wow. 3D, danke. Du willst ja auch 3, ich weiß es. Fuck. 3D. Danke. Und wir bekommen einen Schlüssel. Nein, was? Oh Gott. Können wir da durch? Nein, können wir nicht. Können wir da abschieben? Nein, können wir auch nicht. Eins von denen können wir, glaube ich, abschieben. Wahrscheinlich von der Seite. Ich weiß, dass man eins von denen kann abschieben kann, sonst kommt man ja nicht an die Fackel an. Und wenn man nicht an die Fackel ankommt, kann man ein Rätsel da. Okay. Fuck, kann man die auch abschieben? Ja. Da. Ja. Okay, wir haben die Seite frei. Jetzt müssen wir das schaffen. Okay, wir haben das. X. So. Nein, nicht ganz. Also, wir können nur dreimal. Das heißt, am besten ziele ich von da. Fuck. Von da. So geht das doch. Und wir haben einen Gast bekommen. Ernsthaft. Gah. Ich will doch nur einen Schlüssel. Ich will nur zum Boss. Und ihn verprügeln. Und dann weiter. Moment, das sind wir doch schon gewesen. Ah, aber da können wir. Ah! Das ist wieder genau das Gleiche wie vorne. Fuck. Hauet ab. Ich habe keine Lust auf euch. Ich bin überhaupt nicht interessiert. Ich bin nämlich hetero. So. Aua. Bombe, Bombe, Bombe. Ich glaube, da kommt die Zwischenboss. Das muss einfach so sein. Darum gehen wir zuerst mal nach rechts. Irgendwann muss doch ein Zwischenboss kommen, nicht? Also, bin das nur ich, wo da meint? Oder, es muss doch einfach. Aber wir haben doch den Kompass. Wieso zeigt der kein Zwischenboss an? Wo weiter der kommt jetzt? Ja, ich gewusst. Okay. Oh, what the fuck. Hoi Maulwurf. Du kannst mir gar nichts anhaben, solange ich untergetaucht bin. Das heißt, wenn du so schön untergetaucht bist, dann nehmen wir doch die Schaufel und graben dich aus. Tja. So stirb. Oh mein Gott. Das ist schon ein Ernst. Der einfachste Boss überhaupt. Immerhin können wir uns da auffüllen mit was auch immer wir wollen. Ah, 5 Minuten schon wieder in die Episode rein und wir haben den Zwischenboss geschafft. Das ist doch awesome. Da können wir sich. Hä? Muss ich jetzt euch zuerst besiegen, oder was? Kann ich jetzt das Ding verschieben? Ja. Und wir brauchen einen Schlüssel. Yeah, Schlüssel. Bombe. So, verschieb ich. Nicht. Okay. Auch nicht. Okay. Ist alles gut. Wo brauchen wir denn einen Schlüssel? Oh wow. Sterbet. Ich hasse die Viecher. Haben wir irgendwo dort runter? Schauen wir mal auf der Karte. Das ist, wir kommen schon und so und so und so und so, okay. Wieso ich dort rein bin, weiß ich jetzt auch grad nicht. Maybe because now we can go down and back up here and out of this door and then we can go to the right. I don't know what there is, but it's awesome. Ich könnte eigentlich auch so. Stirb doch. Danke. Okay. Ey! Das ist gar nicht nett. Vielleicht nur nach rechts. Ja, nicht. Gott. Gehen wir da rauf. Sind wir da schon gewesen? Ich habe da voll verpasst vorne, habe ich das Gefühl. Geht wir mal da so. Okay, du stirbst. Du stirbst. Dann brauchen wir sicher wieder die komisch. Oh. Oh. Ja, da wäre fast schief gegangen. Ne, ah, genau so. Weil because of Aufnehmen und so and people should not disturb me. Da können wir rauf. What the fuck? Sorry für die kleine Unterbrechung. So. Alles ist sich wieder normalisiert. Gut. Wie können wir da verschieben? Können wir da so? Ja. Und dann so. Jo. Und so. Wow. Das geht aber gut. Nehmen wir da mal so. So. Gehen wir da rauf. Stirb. Und du stirbst auf nach Hause. Ja. Dankeschön. Und da sind wir beim Boss angekommen. Okay, wir haben noch keinen Bossschlüssel. Das heißt, wir können jetzt erstmal den Bossschlüssel holen. Und dann machen wir den Boss. Auch noch in dieser Episode. Was hätte ich nicht vorausgesehen? Weil letzte Episode habe ich ja gesagt, wir werden in dieser Episode den Boss machen. Und jetzt machen wir in dieser Episode den Boss. Ist das nicht awesome? Waffel, tun wir da mal so. Dann so. Dann gehen wir da über. Und dann Bossschlüssel. Nein. Das wäre ja auch zu einfach gewesen. Was ist denn da hier? Ah, das ist das. Okay. Wo haben wir denn noch eine Kiste? Dort hinten haben wir noch eine Kiste. Heißt das denn, ich komme von da aus wieder zurück und dann kann ich nämlich runter und nach rechts? Maybe. Oder ich muss rundum laufen und abkehren. Ernsthaft? Ah, hör auf, mich zu. Ich habe keine Samen. Als Mann so etwas müssen sagen, ist schon ein bisschen peinlich. Aber was soll's. So. Jetzt warte ich. Ich kann mir da Samen über. Nein. Ich will mich doch verarschen. Alle wollen mich verarschen. Okay, da kommen wir immerhin wieder runter. Dann so da durch. Dann da so über. Und dann sind wir wieder da. Okay. Dann da runter. Und dann da runter. Und das heißt, wir gehen am besten zurück an den Start. Nein, wir gehen am besten nochmal da rauf. Machen das Ganze nochmal. Because we can. Oh Gott. Es tut mir leid, dass. Wow. Es tut mir leid, dass es so ein bisschen länger dauert. Aber das ist halt manchmal bei diesen Rätsel, dass man da einfach ein bisschen muss Geduld haben. So. Aber wir haben jetzt drei draussen, habe ich das Gefühl. Fuck. Ja. Drei draussen und gerade am Verschießen. Immerhin ein Herz. Au. Herz gsi. Und da blieb. Das ist gut. Das heißt, wir kommen da wieder zurück. Dann wir nochmal schauen, ob wir das Herz bekommen. Ah, endlich. Okay. Du bist böse. Hau ab. So. Dann gehen wir da runter. Gehen da rüber. Und gehen da runter. Und nochmal eins runter. Und über. Yay! Also wir sind jetzt da in dem Bereich, wo wir vorher noch nicht sind. Also, sinnvoll. Dann haben wir da sowas. Okay. Ich glaube, wir müssen das so machen. Und dann irgendwie so. Ja, genau so. Aber jetzt muss ich schauen, ob da unten noch irgendwas ist. Ich habe nämlich irgendwie so das Gefühl. Nein, ist nicht. Okay. Dann würde ich sagen, gehen wir rauf. Holen uns den Bossschlüssel. Und machen den Boss. Das ist ein guter Plan. Solider Plan für einen solide, bodenständige Mensch. Oh Gott! Haue doch ab! Da, das ist die Form. Mann! Jetzt habe ich wieder fast kein Leben mehr. Also fast kein, ich habe mehr als die Hälfte. Ich habe dreiviertel Herz, mehr als die Hälfte. Ist nicht wirklich viel. Nein, überhaupt nicht. Mal schauen, Herz, Herz, Duftkern. Ich habe irgendwie das Gefühl, wir werden einen Duftkern brauchen. Boss, hoi! Wenn wir dich mit Duftkernen abschießen? Ja. Du kannst mich nicht sehen, denn ich bin dein Schatten. Okay. Wow. Wie du nicht dich so... Wow. Okay. Ah. Fuck. Hau ab. Wir müssen gegen die Wand schiessen. So. Aua. So. Oh Gott. Ich glaube nicht, dass das was wird. Vor allem mit denen... Wow! Mit denen verfolgenden Schatten. Wie soll man da ausweichen? Ja, komm an. Bam. So, und jetzt nochmal. Und bam. Da hast du davon. Kann ich dich auch mehrmals treffen? Fuck. Ja, treffen überhaupt wäre eine gute Idee. Knapp. Oh Gott. Okay, komm rein. Gott. Stirb bitte einfach schnell. Danke. Wow! Wir haben's geschafft! Wir haben's geschafft! Oh Gott! Das ist gar nicht knapp gewesen oder so. Herzli! Du erhältst einen Herzcontainer. Yes! Falsch richtig. Das heißt, wir haben jetzt in dieser Folge den Zwischenboss und den richtigen Boss geschafft. Das ist doch awesome. Dann wir noch die Essenz holen und dann ist gut für heute. Hey? Du erhältst die Stimme des Echos. Eine Essenz der Zeit. Ihr Widerhall erstreckt sich über weite Ebenen, um zu einsamen Herzen zu sprechen. Okay. Ehrlich gesagt, ich habe gerade schon wieder vergessen, wie die Essenz heisst. Aber ist doch egal. Wir haben jetzt schon drei Essenzen. Ambis Turm steht kurz vor der Vollendung. Ist Ambis Turm erst errichtet, wird man mich als die größte aller Königinnen in Erinnerung behalten. Wirst du dir der Frau Stimmen geben? Warte mal, ne? Nächste Textzeile. Makrobaum. Du mit deinen Wattebäuschli, wo man immer an den Kopf wirfst. Koma, du hast die Stimme des Echos. Doch es sieht nicht gut aus. Der schwarze Turm steht in der Vergangenheit kurz vor der Vollendung. Furchtbares wird passieren, wenn du dich nicht beeilst. Ich höre das Echo einer Essenz von den Gipfeln im Nordwesten von Lünerstadt. Dort solltest du suchen. Ich würde sagen, das werden wir auch suchen, aber erst in der nächsten Episode. Und ich würde sagen, es ist ein guter Abschluss. Und ja, wir sehen uns das nächste Mal. Tschüss!